Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalamu alaikum rahmatullah. MashaAllah. Yes. It's our education. Kathirin Muslims. Yes. MashaAllah. Viele Muslime, MashaAllah. MashaAllah. Okay, now you're going to have to do fast translation. Okay. Du musst Even jetzt schnelle this. Übersetzung machen. Even this. Yes. Everything. Alles. Everything. Alles. More. Noch mehr. Fast. Schnell. You're good? Ich bin gut. Du bist Okay. Quick question. Schnelle Fragen. Do we have any Muslims here today? Sind hier irgendwelche Muslime heute? Whoa! Another quick question. Schnelle Frage. Do we have anybody here who's not Muslim Haben wir yet? jemanden hier, der noch nicht Muslim ist? One. My grandmother. One. Only? Two? Three? 4? 5? 6? 7? 8? 9? So, another quick question. Wir machen das gleich. After the lecture. No problem. After the lecture, inshallah. Okay. Soll warten, soll warten. Soll schon mal üben, Shahada, inshallah. Another quick question. Andere schnelle Frage. For those Für who are diejenigen, not Muslim, die noch nicht Muslim sind. how do you feel surrounded by all these terrorists? Wie fühlen sich die Nicht-Muslime heute umgeben von all I den mean Terroristen? Muslims. I mean Muslims. Er meint Muslime. Ja. Muslime meinen wir. No problem? Kein Problem. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So now you translated Alhamdulillah as Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ja, gelobt sei Allah. Very good. Ja. Okay. Thank She you. caught that. Okay. She caught it. Sie hat das Ja. geschnappt. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gelobt sei Allah, ja. Many people ask me the question, how is it that priests and preachers come to Islam? How is that? Viele fragen mich, wie kommt es, dass Prediger und Priester zum Islam kommen? Wie kommt sowas? I never really thought about it as being a subject that other people would be interested in while it was happening. Ich habe nie gedacht, dass das ein Thema ist, was jemand interessieren würde, während es passiert. Of course, I myself was very interested in the subject because it was happening to me. Natürlich, ich war sehr interessiert daran, weil das etwas ist, was mir passiert ist. But so many people kept asking that finally we made it up and it's on the website. So if you don't get to hear all of it today for any reason, or if you want to see it again in English, we have it on a website. Aber so viele haben gefragt, dass wir es jetzt auf der Website haben. Also falls wir heute nicht alle Details besprechen können oder jemand nicht alles mitbekommt, dann kann er es gerne auch auf der Internetseite nochmal in Englisch sehen. If you want to watch the video, you can visit the website called YouTube Islam. Wenn ihr das sehen wollt, könnt ihr es auf der Seite youtube-islam.com sehen. So this will help you to find that, inshallah. Das hilft euch, das zu finden, inshallah. But now let me begin to tell you what happened. Aber jetzt lasst mich anfangen, euch zu erzählen, was passiert ist. My father and I both were interested in our religion. I was a preacher and he was an ordained minister. Also mein Vater und ich, wir waren sehr interessiert an unserer Religion. Ich war ein Prediger und der Vater war sogar ein Ordin Mystery. Das ist so Minister, das ist so ein höherer Stand, also in dieser Kirche von ihm. At the same time, we were businessmen as well. Und in derselben Zeit waren wir Handelsleute, also Leute, die Geschäfte gemacht haben, Geschäftsleute. We had stores in the malls in different places. Wir haben verschiedene Geschäfte in großen Kaufhäusern gehabt. My father told me one day that we're going to start doing business with a man from Egypt. Mein Vater hat mir eines Tages gesagt, dass wir ein Geschäft mit einem Mann aus Ägypten machen werden. I was very impressed with that. Ich war sehr beeindruckt davon. I was thinking about pyramids. Ich habe darüber nachgedacht, über was? Pyramids. Pyramid. Er hat über die Pyramiden, an die Pyramiden gedacht. Pyramids, yes, okay.
Too many shots to the head. Anyhow. Pyramids. Pyramiden. Sphinx. Sphinx? Ah, die Sphinx, ja. Abu Hul. Abu Hu? That's his name in Arabic. I don't know it. Really? Really? Ich kenne Nile River. der Nil, der Fluss Nil. Ah. Das kenne ich. That's I know. I know this. Cleopatra. Kleopatra. So all of this was sounding very exciting. Das hat sich sehr spannend angehört. I was already planning in my mind what kind of business cards we're going to design for this business. Ich habe mir schon vorgestellt, was für Businesskarten werden wir dafür, also was für ein Design für die Businesskarten werden wir dafür machen. And then my father said, Dann hat mein Vater gesagt, he is a Muslim. der ist ein Muslim. I said, a Muslim? Muslim? This is an easy job he's got, you know. Yes, I have to translate also the mimics. Ich muss auch die Mimik übersetzen. I said, those guys are terrorists, Die Leute sind doch Terroristen. hijackers, Leute, die Flugzeuge entführen. kidnappers, Leute, die Menschen entführen. and they don't believe in God. Und die glauben nicht an Gott. They worship a black box in the desert. Die dienen einer dicken, schwarzen Box in der Wüste. And they kiss the ground 5 times a Und day. die küssen den Boden 5-mal am Tag. I don't want nothing to do with this guy. Ich wusste nicht, was ich mit dem Typen anfangen sollte. I have other preacher friends, they told us, stay away from the Muslims. Er hatte andere Prediger, die Freunde von ihm, die haben gesagt, halt dich fern von den Muslimen. Stay away from them, stay away from that book. Halt dich davon fern, halt dich von dem Buch fern. Very dangerous. Sehr gefährlich. My father said, I want you to meet the man. You have to go meet him. Mein Vater hat gesagt, ich möchte, dass du diesen Mann triffst. Du musst ihn treffen. So I agreed, okay, but we have to do it my way. Ich habe übereingestimmt, aber ich habe gesagt, so wie ich das will. He said, well, what is your way? Ja, was willst du denn? Wie willst du das denn machen? I said, I want to meet him on Sunday after church. Ich möchte ihn am Sonntag nach der Kirche treffen. And I want to go straight to him, not going to eat, nothing. Go straight from the church right to him. Und ich will direkt zu ihm gehen, direkt von der Kirche zu ihm, ohne etwas zu essen. And I will be carrying my cross. I have a nice big cross that I wear. I'll have my cross. Und ich werde mein Kreuz anziehen. Ich habe ein schönes Kreuz gehabt, was ich angezogen habe. And Schönes I großes will Kreuz. have my big Bible with me Und meine große Bibel werde ich dabei haben. and my hat, Und meinen Hut. which says on it, Und das, wo drauf steht, Jesus is Lord. Jesus ist Gott, ist der Herr. So my father said, okay. So on Sunday, that's what I did. I My fa- dressed just like this and I came to meet this man. Mein Vater sagte, okay. Und ich habe mich so angezogen, habe dann diesen Menschen getroffen. When I got to the store, I'm going to meet this man. I'm looking for him. I don't see him. Als ich zu dem Geschäft gegangen bin, habe ich nach dem Mann Ausschau gehalten, ich habe ihn nicht gesehen. Now I know what Muslims look like. Ich weiß, wie Muslime aussehen. This guy is going to be wearing a white long dress. Er wird ein langes Kleid tragen, weiß. He's going to be having, a big turban on his Er head. wird einen riesengroßen Turban auf seinem Kopf haben He's going to have a huge beard. und einen riesigen Bart. And he's going to have a sword. Und er wird ein Schwert haben And one eyebrow that goes all the way across. und eine Augenbraue, die über das ganze Gesicht geht. This is what they look like. So sehen die aus. In fact, I had a pretty good idea. He looks like Ayatollah Khomeini. Ich habe gedacht, er sieht bestimmt aus wie Ayatollah Khomeini.